أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Auch heute werde ich über verschiedene Badri-Gefährten sprechen. Davon wird es heute um Hazrat Suhaib bin Sinan gehen, radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Suhaibs Vater hieß Sinan bin Malik und die Mutter war Salama bint Qaid. Hazrat Suhaib war aus Mosul. Sein Vater oder Onkel waren bei Dajla für den Kaiser tätig, was später zu Basra umbenannt wurde. Die Römer griffen diesen Ort an und nahmen Hazrat Suhaib fest, als er noch ein Kind war. Abul Qasim berichtet, dass Hazrat Suhaib auch Umera hieß und die Römer ihn Suhaib genannt haben. Hazrat Suhaib hat eine rote Haut von mittlerer Statur und hatte volles Haar. Hazrat Suhaib wurde von den Römern aufgenommen. Dort wurde er groß und hatte in seiner Stimme einen kleinen Sprachfehler, und Qalb kaufte ihn auf und nahm ihn nach Mekka mit, und Abdullah bin Juban erlöste ihn von der Sklaverei. Hazrat Suhaib blieb bis Abdullah bin Jubans Tod mit ihm in Mekka, bis der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschien. Gemäß einer Überlieferung sagt die Nachkommenschaft von Hazrat Suhaib, dass als er erwachsen wurde, aus Rom floh und dann nach Mekka kam. Und Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu sagt über ihn, dass es einen Sklaven gab, der Suhaib hieß, der von Rom kam. Er war der Sklave von Abdullah bin Judan, der ihn erlöste und freiließ. Und er glaubte an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und hat große Opfer für den Islam erbracht. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu sagte dies im Zusammenhang mit dem Vers des heiligen Koran, dass die Ungläubigen sagen, dass dieser Koran vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kopiert wurde oder Sklaven ihm dabei geholfen hätten. Diesen Vorwurf zu entkräftigen, sagt also Muslim Maud, zum einen
waren die Sklaven haben große Opferbereitschaft gezeigt für den Islam. Wieso haben sie diese Schmerzen auf sich aufgenommen und dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geholfen, sogar noch dabei, dass sie Schmerzen bekommen? Und zwar nicht nur versteckt, sondern dass sie dies auch offensichtlich taten und mutig waren und standhaft waren und dieses Leid ertrugen. Dies hat Muslim als Argument gebracht, dass dies ein sehr unvernünftiger Vorwurf ist. Und die gläubigen Menschen, die an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geglaubt haben, das ist ihr Glaube an den heiligen Propheten und an Allah gewesen, der sie standhaft werden ließ. Und sie lernten den Islam vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und lernten die Offenbarung Gottes. In diesem Zusammenhang hat das Muslim dies erläutert. Hazrat Ammar bin Yasir sagt, dass ich Suhaib bei Dari Arqam traf. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam saß dort und ich fragte, welche Absicht hast du? Suhaib antwortete mir, welche Absicht hast du denn? Ich sagte, ich möchte, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass ich zu ihm komme und seinen Worten lausche. Hazrat Suhaib antwortete, ich will das Gleiche. Hazrat Ammar sagt, wir beide gingen zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und er erklärte uns den Islam, worauf wir den Islam annahmen. Wir blieben dort den ganzen Tag, bis der Abend anbrach und wir uns versteckten und dort weggingen. Hazrat Ammar und Hazrat Suhaib nahmen den Islam nach ungefähr 30 Personen an. Hazrat Anas überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass unter den ersten, die den Islam annahmen, 4 Menschen vorhanden sind. Ich bin derjenige, der unter den Arabern der Erste ist. Suhaib ist unter den Römern der Erste. Salman unter den Persern der Erste. Und Bilal unter den Habsch, Äthiopiern der Erste. Hazrat Abdullah bin Masud überliefert, dass diejenigen, die als erstes den Islam annahmen, 7 Menschen sind. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, weil er die Offenbarung Gottes erhielt, Abu Bakr und Ammar und seine Mutter Sumayya und Suhaib, Bilal und Migdad. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde beschützt durch seinen Onkel Abu Talib, durch Gottes Hilfe, Abu Bakr durch sein Volk. Und ich habe in der letzten Freitagsansprache darüber berichtet, dass dies der Gedanke des Überlieferers ist, was aber so nicht stimmt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu wurden auch Teil des Opfers, haben auch Opfer erbracht, auch wenn sie am Anfang geschützt waren, aber sie hatten auch Opfer erbracht. Aber der Überlieferer sagt, dass die anderen von den Götzendienern gefasst wurden und ihnen Ketten aus Stahl übergestülpt wurden und sie gebrandmarkt wurden. Und niemand außer Bilal war derjenige, der Bilal war derjenige, der ein Sklave war. Er wurde in Mekka von keinem beschützt. Und er sagte immer Ahad, Ahad, indem er geschliffen wurde durch die Wüste von Arabien. Er hatte niemanden gehabt, der ihm dabei helfen konnte. Alle haben diese Härten ertragen und erduldet und ich habe das auch erläutert. Jeder
ist standhaft seinem Glauben gegenüber geblieben. Aber dort gibt es natürlich Unterschiede, und Hazrat Bilal, radhiyallahu anhu, gemäß dieser Überlieferung, hat er die größten Opfer ertragen und das größte Leid ertragen. Es wird berichtet, dass Hazrat Suhaib zu den gläubigen Menschen gehörte, die als schwach erachtet wurden und denen Leid zugefügt wurde, also die mittellos wären und die viel Leid ertragen mussten deswegen. Gemäß einer Überlieferung war Hazrat Ammar bin Yasir derjenige, dem so viel Leid zugefügt wurde, dass er nicht wusste, was er tat. Genauso geschah es mit Hazrat Suhaib, Hazrat Abu Faid, Hazrat Amir bin Fuhaira und den restlichen Gefährten. Über diese Gefährten erschien der Vers Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma qutilu thumma jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Dein Herr, wahrlich diejenigen, die ausgezogen sind und die Dschihad gemacht haben, nachdem ihnen Leid zugefügt wurde, wahrlich, euer Herr wird ihnen vergeben und wird barmherzig sein. Gemäß einer Überlieferung sind unter denjenigen, die nach Medina ausgewandert sind, waren Hazrat Ali und Hazrat Suhaib diejenigen, die als letztes kamen. Das ist in Rabiul Awwal gewesen, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Quba angekommen war, noch nicht nach Medina hineingetreten war. Es wird berichtet, dass als Hazrat Suhaib aufbrach nach Medina, da verfolgten ihn die Götzendiener. Er stieg von seinem Reittier und holte alles raus, was er hatte, und sagte: O ihr Quraysh, wisst ihr, dass ich zu den größten Bogenschützen gehöre? Ihr könnt mich nicht erreichen, ich schwöre bei Gott, solange ich nicht alle Pfeile, die bei mir sind, abgeschossen habe und euch getroffen habe. Dann werde ich mit meinem Schwert euch bekämpfen, bis ich nichts mehr habe. Deswegen könnt ihr tun, was ihr wollt. Wenn ihr mein Geld wollt, dann gebe ich euch einen Hinweis, wo mein Geld sich befindet oder wo mein Vermögen sich befindet. Aber verlasst diesen Weg. Und sie willigten ein. Hazrat Suhaib sagte, wo sein Vermögen war. Als er zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ging und dort ankam, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Dieses Geschäft hat Abu Yahya einen großen Vorteil erbracht. Der Überlieferer sagt, dass dann der Vers offenbart wurde: Wa minan nasi man yashri nafsahu. Hubtira'a mardatillah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Unter den Menschen gibt es auch einen, der sein Leben verkauft hat auf dem Wege Allahs. Und Allah ist sehr barmherzig für seine Menschen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Suhaib bei seiner Auswanderung von Mekka zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ankam, als er in Quba war und mit ihm Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar anwesend waren. Zu dem Zeitpunkt, also mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, waren Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar, und sie hatten alle frische Datteln, und Hazrat Kulsum bin Hidam hatte diese überbracht. Auf dem Wege hatte Hazrat Suhaib eine Augenentzündung bekommen und er war sehr hungrig. Aufgrund seiner Reise war er auch sehr erschöpft. Hazrat Suhaib wollte die Datteln essen. Da sagte Hazrat Umar: O Prophet Allahs, schauen Sie auf Suhaib. Er hat eine Augenentzündung und er möchte Datteln essen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte humorvoll: Willst du Datteln essen, obwohl du Augenentzündung hast? Und deine Augen sind voller
Wasser und wieso tust du dies? Und er antwortete, ich tue dies für meine Augen. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam lachte. Und Hazrat Suhaib sagte zu Hazrat Abu Bakr, sie hatten mir versprochen, dass sie mich mitnehmen werden bei der Auswanderung. Aber sie ließen mich alleine und gingen selbst hinaus. Dann sagte er, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, sie hatten versprochen, dass sie mich mitnehmen werden. Aber auch sie gingen ohne mich und haben mich hinten alleine gelassen. Die Quraysh haben mich gefasst und mich festgenommen. Ich habe mich und mein Leben und meine Familie gekauft mit meinem Vermögen. Der heilige Prophet sagte, du hast ein gutes Geschäft gemacht. Und Allah sandte diesen Vers. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. Und unter den Menschen gibt es auch jemanden, der sein Leben auf dem Wege Allahs verkauft hat. Und Allah ist barmherzig für seine Diener. Hazrat Suhaib antwortete, O Prophet Allahs, ich habe einen Mud, also ein halbes Kilo Mehl genommen, das ich in Abba verarbeitet habe und kam dann zu ihnen. Das ist das Einzige, was ich gegessen habe. Also Muslim Maud radhiyallahu anhu sagt über ihn, dass Suhaib ein reicher Mensch war. Er handelte und gehörte zu den reichen Menschen in Mekka. Aber trotz dessen, dass er auch reich war und auch nicht mehr ein Sklave war, misshandelten ihn die Quraysh und er wurde ohnmächtig. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina auswanderte, wollte auch Suhaib auswandern, aber die Mekkaner hielten ihn auf und sagten, das, was du in Mekka verdient hast, wirst du nicht hinaus mit dir tragen. Wir werden dich nicht rausgehen lassen. Suhaib sagte, wenn ich das alles euch gebe, werdet ihr mich dann weitergehen lassen? Und sie waren damit einverstanden. Und er gab sein ganzes Geld den Mekkanern und ging nach Medina und zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sagte, Suhaib, dein Geschäft ist das Beste unter deinen Geschäften, was du jemals gemacht hast. Das heißt, früher hast du Geld verdient, aber jetzt hast du deinen Glauben gekauft. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wanderte, als Hazrat Suhaib nach Medina kam, verbrütete ihn mit Hazrat Zimma. Hazrat Suhaib nahm an Badr, Uhud, der Schlacht vom Graben und allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Hazrat Ais bin Amr überliefert, dass Hazrat Salman, Hazrat Suhaib und Hazrat Bilal unter den Menschen waren. Abu Sufyan bin Harb ging vorüber. Die Menschen sagten, dass die Schwerter Allahs noch nicht auf dem Hals des Feindes sind. Abu Bakr sagte, sagst du das über den Führer der Quraysh? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr davon und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O Abu Bakr, du hast sie vielleicht sauer gemacht. Wenn du sie sauer gemacht hast, dann hast du deinen Gott erzürnt. Und Hazrat Abu Bakr ging zurück zu den Menschen und sagte, O unsere Brüder, vielleicht seid ihr erzürnt. Sie sagten, nein, O Abu Bakr, möge Allah ihnen vergeben.
Hazrat Suhaib überliefert, dass jene Schlacht, in der der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam teilnahm, dass ich dort auch da war. Das, was der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dort an Bait entgegennahm, ich war dabei. Und ich war dabei bei den Schlachten. Und in jeder Schlacht, zu der er ging, war ich dabei. Ich war rechts oder links neben ihm. Und wenn die Menschen dachten, dass sie von vorne angegriffen werden, dann ging ich nach vorne. Und wenn sie dachten, dass sie von hinten angegriffen werden, ging ich nach hinten. Und ich ließ den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam niemals zwischen mir und den Feinden alleine, bis er starb. Das heißt, bis der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstarb, war er immer bei ihm. Hazrat Suhaib war im Alter, pflegte er die Menschen zu versammeln und erzählte ihnen über seine Kriegskunst. Hazrat Suhaib hatte einen Sprachfehler und hatte nicht eine reine arabische Sprache. Und er sagt, dass ein Überlieferer sagt, dass er in dem Garten von Hazrat Suhaib bei Alia war. Also als Hazrat Suhaib Hazrat Umar sah, sagte er Yannas, Yannas. Das heißt, Hazrat Umar dachte, er sagt An-Nas, also Mensch. Und Hazrat Umar sagte, was ist mit ihm? Warum ruft er die Menschen? Der Überlieferer sagt, ich antwortete, er ruft seinen Sklaven, der Johannes heißt, aber er aufgrund seines Sprachfehlers ihn so ruft. Und Hazrat Umar sprach mit ihm und sagte, O Suhaib, und sprach mit ihm, O Suhaib, ich sehe 3 Makel, aber nicht mehr als 3 Makel in dir. Wenn diese 3 Makel nicht in dir wären, wärst du der beste Mensch. Ich sehe, dass du dich für einen Araber hältst, obwohl deine Sprache eine fremde Sprache ist. Du sagst, du heißt Abu Yahya, so heißt ein Prophet. Und du gibst dein Geld zu sehr aus, unnötig aus. Also der Suhaib antwortete, was das Verschwenden angeht, ich gebe mein Geld nur da aus, wo es nötig ist. Ich verschwende das Geld nicht. Was meine Kunya angeht, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mich so genannt, Abu Yahya. Und ich werde dies niemals weggeben. Was mein Arabischsein angeht, die Römer hatten mich in meiner Kindheit gefangen genommen und ich lernte ihre Sprache. Ich gehöre dem Namir bin Qasid an. Hazrat Umar liebte Hazrat Suhaib sehr und er respektierte ihn. Als Hazrat Umar verwundert wurde, sagte er, dass mein Namaz-e-Janaza Suhaib leiten soll und 3 Tage lang der Imam sein soll, bis die Shura den neuen Kalifen gewählt hat. Hazrat Suhaib verstarb im Shawwal, 38. Jahr nach der Hijra. Andere sagen, dass er im 39. Jahr verstarb. Zum Todeszeitpunkt war er 73 Jahre alt, gemäß einen Überlieferungen 70 Jahre alt. Er wurde in Medina begraben. Der nächste Gefährte, über den es gehen wird, ist Hazrat Sa'd bin Rabi. Hazrat Sa'd bin Rabi gehörte den Ansar Khazraj und dort Banu Haris an. Sein Vater hieß Rabi bin Amr und die Mutter war Huzayla bint Inaba. Hazrat Sa'd hatte 2 Frauen, Amra bint Azm und Habiba bint Zaid. Hazrat Sa'd bin Rabi hatte 2 Töchter.
Saad oder Said, sie hieß eigentlich Jamila. Hazrat Saad bin Rabi konnte auch lesen und schreiben in der Zeit der Jahiliya, als sehr wenige Menschen lesen und schreiben konnten. Hazrat Saad gehörte den Banu Haris an und war dort Stammesleiter. Und Abdullah bin Rawaha gehörte auch diesem Stamm an. Und Hazrat Saad hatte beim Bet Aqba Ula und Saniya mitgemacht. Bei der Auswanderung nach Medina hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saad und Abdurrahman bin Auf zu Brüdern gemacht. In Sahih Bukhari wird überliefert, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf erzählt, dass als wir ankamen, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns in Medina zu Brüdern machte, Saad bin Rabi und mich. Und Saad bin Rabi sagte, ich bin reich unter den Ansar. Ich möchte mein halbes Vermögen dir geben und nimm eine meiner Frauen, die du magst. Wenn die Iddat vorbei ist, dann können sie sie heiraten. Hazrat Abdurrahman sagte zu Hazrat Saad, ich brauche dies nicht. Sag mir nur, gibt es hier ein Geschäft, wo man Handel treiben kann? Hazrat Saad sagte, ja, in Qainaka gibt es einen Ort, ein Geschäft. Hazrat Abdurrahman erfuhr davon, ging morgens dahin und nahm Käse und Butter und dann ging er jeden Tag dahin und es war wenig Zeit vergangen, als Hazrat Abdurrahman kam und einen Safranfleck hatte und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte ihn. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam wusste nicht, was der Grund ist, warum er einen Safranfleck hat, weil das ein Zeichen der Hochzeit war. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte, hast du geheiratet? Er sagte, ja, ich habe geheiratet. Der heilige Prophet fragte, wen? Er sagte, ich habe eine Ansar-Frau geheiratet. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, wie viel Mehr hast du ihr gegeben? Wie viel Morgengabe hast du ihr gegeben? Er sagte, Gold so viel wie ein Kern, ein Dattelkern. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, mach ein Walima, auch wenn es nur eine Ziege ist, die du dafür ausgibst. Gemäß deinem Bedarf, gemäß deiner Möglichkeit. Hazrat Saad bin Rabi nahm an der Schlacht von Badr und Uhud teil und verstarb an der Schlacht von Uhud. Am Tage von Uhud sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wer sagt mir, wie es Saad bin Rabi geht? Ein Mensch antwortete, ich werde es tun. Und er suchte die Leiche von Saad. Hazrat Saad sah ihn und sagte, wie geht es dir? Er sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat mich geschickt, damit ich ihm sage, wie es dir geht. Er antwortete, Hazrat Saad antwortete, sag dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mein Salam und sag ihm, dass ich 12-mal verwundet wurde von einem Speer und diejenigen, die mit mir kämpften, sind in der Hölle. Ich habe diese Menschen getötet. Und sage meinem Volk, dass sie keine Ausrede vor Allah haben werden. Wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Märtyrertod sterben sollte und ihr am Leben bleibt, werdet ihr nichts haben, was ihr Gott sagen könnt. Es wird berichtet, dass derjenige, der bei ihm war, dass dies Ubay bin Ka'b war. Und Hazrat Saad sagte zu Hazrat Ubay bin Ka'b, sag zu deinem Volk, dass Saad bin Rabi zu euch sagt, ihr sollt Gott fürchten und das Versprechen
dass ihr bei Aqba gemacht habt, geleistet habt, dem heiligen Propheten gegenüber, daran sollt ihr denken. Ich schwöre bei Allah, ihr werdet keine Ausrede vor Allah haben, wenn die Ungläubigen den heiligen Propheten erreichen sollten und einer von euch dies überleben sollte. Das heißt, wenn irgendeiner von euch am Leben bleibt und der heilige Prophet stirbt, dann werdet ihr keine Ausrede haben vor Allah. Hazrat Ubay bin Ka'b überliefert, ich war noch dort, er war noch bei Sa'd, als er verstarb, aufgrund der Wunden, die er erlitten hatte. Er sagt, ich ging zum heiligen Propheten zurück und erzählte ihm alles, dass das passiert ist. Das ist sein Zustand und so ist er verstorben und ist zum Schahid geworden. Der heilige Prophet sagte, möge Allah ihm gegenüber Barmherzigkeit erweisen. Er hat sowohl in seinem Leben als auch nach seinem Tode Allah und dem Propheten das Beste gewünscht. Hazrat Sa'd bin Rabi und Hazrat Raja bin Zaid wurden in einem Grab begraben. Hazrat Sahib Zadla Mirza Bashir Ahmad Sahib erzählt über den Märtyrertod von Hazrat Sa'd, dass der heilige Prophet auf dem Feld war und die Leichen sich ansah. Und der Anblick, der sich den Muslimen bot, war ein extrem trauriges und man weinte. Nach dem Krieg, der heilige Prophet war auch verwundet, aber er kam aufs Feld und sah sich die Leichen der Schuhada an, wie man diese begraben sollte, wie man die Verwundeten behandeln sollte. Und es war ein sehr schwieriger Anblick für die Muslime. Es war herzerschütternd, dieser Anblick. 70 Muslime waren verwundet oder verblutet und die Araber hatten sie verstümmelt. Das heißt, 70 Leute waren solche, die das sogenannte Musla erfahren hatten von den Arabern. Das heißt, sie wurden verstümmelt, ihre Gesichter wurden verstümmelt. Unter diesen getöteten Menschen gab es nur 6 Muhajir, Ausgewanderte, der Rest waren Ansar. Unter den Quraysh waren 23 getötet worden. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seinen Onkel und seinen Milchbruder Hamza erreichte, war er sehr betrübt, als er den Anblick sah, dass Hind ihn verstümmelt hatte und seine Leber aufgegessen hatte. Und er war sehr zornig. Er blieb dort stehen für einen Augenblick und wollte für einen Augenblick diese wilden Tiere von Mekka genauso behandeln, damit sie wissen, was sie getan haben. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ließ davon ab und zeigte Geduld. Danach ging er so weit, dass er verbot, im Islam verbot, die Leichen zu verstümmeln und sagte, egal was der Feind macht, ihr dürft solche wilden, menschenverachtenden Dinge nicht machen und ihr sollt fromm und gütig sein. Seine Tante Sophia bint Abdul Muttalib liebte ihren Bruder Hamza sehr und sie hörte dieses Leid der Muslime und kam von Medina hinaus. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte zu ihrem Sohn Zubair bin al-Awam, zeige deiner Mutter nicht die Leiche deines Onkels. Aber die Schwester wollte unbedingt ihren Bruder sehen. Der Sohn sagte, nein, Mutter, schaue nicht auf die Leiche, denn sie ist verstümmelt. Aber sie wollte ihn unbedingt sehen und sagte, ich möchte Hamza sehen. Ich schwöre, dass ich geduldig sein werde.
und dass ich kein Wort der Rache sagen werde. Sie ging dahin, sah den Leichnam und sagte, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, und blieb ruhig. Und er schreibt weiter, dass die Quraysh auch die anderen Leichen verstümmelt hatten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sein Vetter Abdullah bin Jahash, wurde auch verstümmelt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ging von einer Leiche zur nächsten und sah, sein Schmerz wuchs, sein Leid wuchs. Er sagte auch, schaue jemand, wo Sa'd bin Rabi ist, der Fürst der Ansar. Ist er noch am Leben oder ist er schon gestorben? Denn ich habe gesehen beim Kampf, dass er umkesselt war, umringt war von Speeren. Ein Sahabi, Ubay bin Ka'b, ging aufs Feld und suchte Sa'd und konnte ihn nicht finden. Aber letzten Endes rief er den Namen von Sa'd, aber darauf reagierte auch niemand. Er war verzweifelt und wollte zurückgehen, als er darüber nachdachte, dass ich nicht den Namen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam genannt habe. Ich habe ihn einfach so gerufen. Aber vielleicht sage ich, dass der heilige Prophet dich sucht. Vielleicht wird dann jemand antworten. Und er sagte mit lauter Stimme, Sa'd bin Rabi, wo bist du? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat mich geschickt zu dir. Sa'd wurde quasi wieder lebendig. Sein fast gestorbener Körper wurde noch einmal wach, als er den Namen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam hörte, und bekam er Kraft und sagte mit leiser Stimme, wer ist da? Ich bin hier. Ubay bin Ka'b sah ihn genau an und sah, dass er unter anderen Leichen begraben war und im Sterben lag. Ubay bin Ka'b sagte zu ihm, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat mich geschickt, damit ich ihn darüber informiere, wie es dir geht. Sa'd sagte, sag dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mein Salam und sag ihm, dass der Prophet Gottes die Aufrichtigkeit, die er gesehen hat in seinen Gefährten, das wird ihm belohnt werden. Und Allah wird ihnen am besten den Lohn dafür geben, mehr als alle anderen Propheten. Sie werden Augenkühle bekommen. Und richte mein Salam den muslimischen Brüdern aus und sage meinem Volk, wenn einer von euch am Leben bleibt und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Leid erfährt oder ihm etwas passiert, dann werdet ihr keine Ausrede vor Gott haben. Er sagte dies und verstarb danach. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu hat über dieses Ereignis berichtet in seinen Worten und gesagt, dass es ein Ereignis bei der Schlacht von Uhud gibt. Nach dem Krieg war der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, schickte Ubay bin Ka'b zu den Verwundeten, und er kam zu Sa'd bin Rabi, der sehr verwundet war und die letzten Atemzüge tat, und er sagte zu ihm, möchtest du eine Botschaft deinen Geliebten, deiner Familie geben? Gib sie mir. Sa'd lächelte und sagte, ich wartete darauf, dass ein Muslim kommt und ich ihm die Botschaft gebe. Gib deine Hand und versprich mir, dass du meine Botschaft überbringen wirst. Und die Botschaft, die er gab, war, gib Grüße mit deinem Salam, meine muslimischen Brüder, und sage meinem Volk und meiner Familie, wenn dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, den wir beschützen müssen von Gott aus, und mit unserem Leben müssen wir ihn beschützen. Jetzt gehen wir und ich verlasse diese Welt, und diese Amanat, diese Treue wird euch übergeben, nicht, dass ihr schwach werdet. Schaut. Also Muslim Maud sagt,
über dieses Ereignis. Schaut, in einer solchen Zeit, wenn der Mensch weiß, dass er sterben wird, welche Gedanken kommen in seinem Herzen? Er denkt darüber nach, was mit seiner Frau passieren wird, was mit seinen Kindern passieren wird. Aber dieser Gefährte gab ihnen keine Botschaft, sondern nur die Botschaft, dass wir den heiligen Propheten beschützen müssen. Und ich sterbe nun mit dieser Aufgabe. Ihr sollt meinem Wege folgen. Das ist die größte Aufgabe, die ihr tun könnt, nämlich den heiligen Propheten beschützen. Das war ihr Glaube, sagt Hazrat Muslim, das war die Kraft des Glaubens, wovon sie die ganze Welt veränderten und den Thron der Könige bestiegen. Der Kaiser von Rom war ja verwundert, was das für Menschen sind. Er schrieb seiner Armee: Wenn ihr die Araber nicht besiegen könnt, dann kommt zurück und kommt nach Hause und zieht euch Frauenschmuck an. Seid dann wie Frauen, sagte er zu seinem General. Er sagte, diese Menschen, die kein Essen haben, die so arm sind, nicht mal diese Menschen könnt ihr besiegen. Und der General antwortete, das sind keine Menschen, das sind irgendein unheimliches Wesen, so sehr sind sie voller Kraft und voller Enthusiasmus. Wie können wir diese Menschen besiegen? Einmal war die Tochter von Saad bin Rabi, Saad, kam zu Abu Bakr anhu und er breitet ein Tuch für sie aus. Hazrat Umar kam und fragte, wer ist das? Hazrat Abu Bakr sagte, das ist die Tochter jenes Menschen, der besser war als ich und du. Hazrat Umar sagte, O Kalif des Propheten, wer ist dies? Hazrat Abu Bakr sagte, ich rede von der Person, die in der Zeit des heiligen Propheten verstarb und im Paradies ist, wobei wir noch hier sind. Also Jabir bin Abdullah sagt, dass Saad bin Rabis Frau ihre Töchter mit ihren beiden Töchtern zum heiligen Propheten kam und sagte, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, beide sind die Töchter von Saad bin Rabi, der am Tage von Uhud den Märtyrertod starb, und der Onkel hat ihr Vermögen vereinnahmt, sie haben nichts bekommen. Und sie können auch nicht verheiratet werden, solange sie kein Geld haben. Der heilige Prophet sagte, Allah wird darüber entscheiden. Und darauf kam das Gebot des Miras, das Gebot des Erbes. Der heilige Prophet rief den Onkel von den Töchtern und sagte, gib den Töchtern von Saad ein Drittel des Vermögens von Saad und der Mutter ein Achtel des Vermögens. Und das, was übrig ist, gehört dir. Darüber hat Hazrat Mirza Bashir mit Sahib auch geschrieben, in Sirat Khatamun Nabiyyin, dass Saad ein reicher Mensch war und in seinem Stamm angesehen war. Er hatte keine Söhne, aber 2 Töchter und eine Frau hinterlassen. Da der heilige Prophet noch nicht das Gebot des Erbes empfangen hatte, über die Verteilung des Vermögens, der Erbschaft, und die Gefährten gemäß den arabischen Traditionen ihr Erbe verteilten, und derjenige, der verstarb und keine Söhne hatte, wurde von seinen Brüdern oder von seinen Vettern, wurde das Erbe vereinnahmt und die Töchter und die Witwe bekamen nichts. Und Saad bin Rabis Bruder hatte das Geld genommen und die Witwe und die Töchter hatten nichts bekommen. Aufgrund dieses Leides kam die Witwe von Hazrat Saad mit ihren Töchtern zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und erzählte, was passiert war und ihre Sorgen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, aufgrund seiner
Natur verspürte er großen Schmerz darüber, aber er hatte noch kein Gebot von Gott bekommen. Dazu sagte er, du sollst warten, bis Allah ein Gebot schickt. Und dann wird entschieden gemäß den Geboten Allahs. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam betete und es war nicht viel Zeit vergangen, als Allah ihm Verse offenbarte über das Erbe in der Surat An-Nisa, in der Surah des Heiligen Koran. Daraufhin rief der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Bruder von Saad und sagte, gib von dem Vermögen von Saad ein Drittel den Töchtern und ein Achtel der Witwe und den Rest kannst du behalten. Und seitdem gibt es diese Gebote der Erbschaft, die umgesetzt wurden, nach deren Folge die Witwe ein Achtel bekommt, wenn keine Kinder da sind, ein Viertel bekommt und die Töchter die Hälfte der Söhne bekommen. Wenn aber keine Söhne vorhanden sind, dann die Hälfte, 2/3 oder die Hälfte, beziehungsweise die Mutter 1/6 oder 1/3 bekommt. Genauso auch verschiedene Erbe ihr Anteil bekamen und die Frauen von ihrem Recht Anteil bekamen und das Erbrecht auch bekamen, zugesprochen bekamen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat dazu auch eine Bemerkung geschrieben. Er sagt, ich möchte auch diese wichtige Anmerkung machen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, dass eine der großen Besonderheiten seiner Lehre darin besteht, dass er die Rechte der Frauen beschützt hat. Und es ist die Wahrheit, dass in der Weltgeschichte vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam oder nach dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam es keinen gab, der so sehr die Rechte der Frauen beschützt hat wie er. Und was Heirat angeht, was das Sexualleben angeht, was Erbschaft angeht, was Heirat und Scheidung angeht, was Vermögen angeht, was Bildung angeht, was Kinder angeht, was die Erziehung der Kinder angeht, was den Anteil an den nationalen Aufgaben angeht, an den persönlichen Rechten, die verschiedenen Verpflichtungen in der Gesellschaft, in jedem Bereich der Welt, in dem die Frau auch mitmachen kann, hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam alle ihre Rechte anerkannt und beschützt und seiner Gemeinschaft ermahnt, dass dies ihre Pflicht ist, diese Rechte zu beschützen. Das ist der Grund, warum die Frauen aus Arabien die Ankunft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam als eine Erlösung der Frau ansahen. Dann sagt Mirza Bashir Ahmad Sahib, ich muss abweichen von dem Thema. Ich müsste von meinem Thema groß abweichen, wenn ich hier noch weiter ausführen würde, sonst würde ich erklären, da dies nicht das Thema ist, sonst würde ich ausführlich darüber berichten, was die Lehre des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in Bezug auf die Frauen ist und dass diese Lehre die höchsten Maße erklimmt, die keine andere Religion oder Gesellschaft erreicht hat. Und es ist eine Wahrheit, wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt hat. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, von den Dingen der Welt liebe ich die Frauen und die Düfte, aber mein Augentrost liegt im Gebet, also im Gottesdienst. Die heutige Welt spricht von den Rechten der Frauen. Oberflächliche Dinge werden besprochen, die mit wahrer Erlösung und Freiheit nichts zu tun haben. Auch die Grenzen, die der Islam gesetzt hat, sind für die Würde und den Respekt der Frauen und der Kinder gedacht und die werden von den Nichtmuslimen angeprangert, obwohl
die wahre Lehre des Schutzes der Frau im Islam vorhanden ist. Möge die Welt diese Wahrheit akzeptieren und mögen auch unsere Frauen dies akzeptieren und kennenlernen und verstehen, was der Islam den Frauen für einen Rang gegeben hat. Denn keine Religion hat ihnen dies gewährt, noch irgendwelche Frauenrechtler. Möge Allah auch den Männern die Kraft geben, die Pflichten der Frauen zu erfüllen, damit diese Gesellschaft Frieden findet. Ich möchte kurz auch zum Gebet aufrufen. Aufgrund der aktuellen Zustände beten Sie, dass Allah in dieser Krise, in dieser Pandemie, Corona-Pandemie, die Welt von den schlechten Einflüssen beschützt und den Menschen auch die Kraft gibt, darüber nachzudenken, vernünftig zu sein, dass sie sich nur erretten können, wenn sie einen Gott anbeten und die Rechte untereinander erfüllen. Der Unfrieden von der Welt sie müssen Opfer bringen, um Unfrieden entgegenzuwirken. Mögen die Regierungen gerecht sein. In den USA gibt es Unruhen und Unfrieden. Möge Allah jeden Ahmadi insbesondere davor beschützen, jeden Ahmadi, aber auch alle anderen Menschen die Kraft geben, dass sie ihre Rechte einfordern und die Rechte, die ihnen zustehen, auch einfordern. Die Afroamerikaner sollten nicht ihre Häuser verbrennen oder Unfrieden stiften. Sie sollen nicht ihre eigenen Häuser kaputt machen. Ihr sollt nach euren Rechten verlangen, aber auf eine richtige Art und Weise. Man soll auch demonstrieren im Rahmen dessen, was erlaubt ist. Aber ihr sollt nicht euer eigenes Vermögen verbrennen. Auch dazu sollten die Demonstranten darüber nachdenken. Auch die Regierung sollte verstehen, all diese Unruhe, die entsteht, dass mit Kraft nichts erreicht werden kann und mit Macht nichts erreicht werden kann. Das ist nicht die Lösung, sondern Gerechtigkeit gegenüber den Bürgern walten gelassen werden muss. Nur so können die Regierungen richtig arbeiten. Im Land kann Frieden nur dann entstehen, wenn man gerecht ist, egal wie mächtig die Regierungen sind. Wenn das Volk unruhig ist, dann kann die Regierung da nichts machen. Möge Allah überall auf der Welt, wo Unfrieden sind, möge Allah den Unfrieden wegnehmen und die Völker sollten sich wehren auf eine richtige Art und Weise und erlaubte Art und Weise gegen die Regierungen, um ihre Rechte einzufordern. Genauso sollte auch die pakistanische Regierung darüber nachdenken, dass sie nicht bloß aufgrund der Furcht der Mullahs gegenüber den Mullahs Unrecht gegen die Ahmadis begehen, sondern gerecht agieren. Sie sollten aus der Geschichte lernen. Sie sollten das Thema der Ahmadiyyat nicht dazu nutzen, ungerecht zu sein, Tyrannei zu begehen. Weder haben die alten Regierungen davon profitieren können, noch wird in Zukunft irgendjemand davon profitieren können. Deswegen sollten sie vergessen, dass sie aufgrund dieses Themas länger regieren können. Der Fortschritt der Jamaat wird aufgrund dieser Feindschaft noch größer werden und auch inshallah in Zukunft wird der Fortschritt noch größer werden. Das ist die Aufgabe Gottes und niemand kann diese Aufgabe aufhalten.
Aber unser Gebet ist, dass Allah überall Unrecht beseitigt und Unfrieden beseitigt und auch die Krankheit, die Pandemie, die Menschen dazu führt, dass sie nachdenken, eine Lehre dazu davon ziehen und sich verändern. Und möge Allah uns Ahmadis am meisten die Kraft geben, die Gottesdienste und die Pflichten gegenüber den Menschen zu erfüllen, damit wir die Liebe Gottes noch mehr als früher empfangen können und Fortschritte so bald wie möglich sehen können. Inshallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.